Das verlorene schnelle Wasser. Es war wieder ein schöner, warmer Tag im großen Tal und Chompa planschte mit seinen Freunden im Wasser herum, bis er plötzlich Vater Dreihorn entdeckte, der im trockenen Boden herumwühlte. Neugierig ging er zu ihm. Graben Sie nach Birnbuschwurzeln, Vater Dreihorn? Soll ich Ihnen vielleicht dabei helfen? Glaubst du, deine kleinen Ärmchen können das besser machen als mein Horn? Ha, das glaubst du doch wohl selber nicht. Meine Arme sind nicht klein. Beleidigt ging Chompa wieder zu den anderen am Wasser zurück. Empört erzählte er Ruby, was Vater Dreihorn gesagt hatte. Vater Dreihorn hat gesagt, meine Arme sind klein. Kann sein. Aber Hände sind handlicher als Hörner, wenn du mich fragst. Pass auf! Ruby hob einen Stein auf und ließ ihn über das Wasser hüpfen. Für einige Dinge mögen Hörner gut sein, aber nicht für alle Dinge. Ja, ich bin dran. Chompa nahm jetzt einen Stein und machte es Ruby nach. Aber der Stein plumpste nur auf die Wasseroberfläche und versank. Hätte mein Papsi recht. Deine kleinen Ärmchen sind für nichts zu gebrauchen, Chompa. Oh doch, das sind sie. Ich zeig's dir. Als Chompa noch einen Stein aufheben wollte, bebte plötzlich die Erde. Aber so heftig hatten es die Freunde noch nie erlebt. Oh nein, ein Erdschütteln! Die Freunde erstarrten vor Schreck. Dann war es wieder vorbei. War ich das etwa? Ich weiß nicht, was Erdschütteln verursacht, aber deine kleinen, dünnen Ärmchen garantiert nicht. Meine Arme sind nicht klein und dünn. Kommt, sehen wir nach, ob jemand verletzt ist. Erdschütteln gar nicht so schlimmlich. Nur ein paar Steinen und Bäumen umgefallen. Ich bin nur froh, dass niemand von uns verletzt ist. Das bin ich, ja, das bin ich. Hä? Hey, seht euch das an! Als sie die Wasserstelle erreichten, staunten sie. Das Wasser war weg. Die Wasserstelle ist voller, gar nichts. Hier ist auch kein Wasser. Nein, nein, nein. Kein Wunder, dass der Teich leer ist. Das schnelle Wasser ist auch nicht mehr da. Also, wenn ihr mich fragt, ich würde sagen, das Erdschütteln hat das gemacht.